In diesem Video nehme ich dich wieder mit auf, das ist die Manuela übrigens, eine kleine Wanderung in Inzell, startend an der Max-Eicher-Arena auf die Falkenstein-Runde. Es ist eine leichte Wanderung, ausgeschrieben mit knapp 8 Kilometern, auch geeignet für Kinder. Hier hast du einen schönen Blick auf Inzell. Und gleich kommt noch ein schöner Ausblick, nämlich das ist die Manuela, die kennt ihr ja schon. Mit der Manuela habe ich schon ein paar Mal was unternehmen dürfen. An der Manuela gefällt mir total gut, dass sie unkompliziert ist und neugierig in die Welt schaut. Sie ist so ein Mensch, der positiv ist. Für sie ist das Glasl, glaube ich, immer halb voll. Die Falkenstein-Runde ist gut ausgeschrieben mit den gelben Wanderschildern. Ja, heute bin ich wieder wandern mit der Manuela. Wir sind in Inzell gestartet, sind wir die Wanderung an der Max-Eicher-Arena und wir machen jetzt die Falkenstein-Runde. Wieder ist heute ein bisschen durchwachsen, aber sei es drum, es regnet nicht. Ha! Meinst du, dass das ist? Zwinsi? Ist das ein See? Weiß nicht. Oder Bach? So hoch. Ha? Das ist ja der Frillenbachsee. Der Frillenbachsee. Vielleicht. Vielleicht, ja. Hier stand das Schild Kreuzottern auf der Fahrbahn. Ich stehe mitten im Bach. Auf einer Planke.
Im letzten Video hatte ich ja davon gesprochen, die schönen Kleinigkeiten am Wegesrand zu entdecken. Ist es nicht traumhaft schön? Schaut euch einmal den Baum an. Geil, oder? An einem bestimmten Waldstück haben wir folgende Geräusche gehört. Vielleicht kannst du die identifizieren. Ich mache jetzt diese Geräusche, wenn ich dann das Video bearbeite, richtig laut. Könnt ihr was damit anfangen? Wir waren jetzt ganz unsicher und haben überlegt, ob das Wolfswelpen sein könnten oder ein überdimensionaler Vogel. Ja, was meint ihr? Und da sind wir auch schon beim Falkensee. Im Hintergrund hört man eine Familie mit Kind. Jetzt sind wir am Falkensee. Ist das nicht traumhaft? Ich bin schon wieder so dankbar. Wald, Berge, Seen. Ich weiß, ich habe es 1000-mal schon gesagt. Aber es war 1000-mal einfach richtig. Es ist so schön bei uns. Erst war das Bankerl am See besetzt, aber dann haben wir ein bisschen gewartet und konnten uns dann hinsetzen und dort eine Brotzeit machen. Nicht ein geiles Sackerl. Selbst genäht. Selbst genäht. Unser Brotzeit. Und eine Hammer-Location.
Ich sage ja immer, von jeder Wanderung nehme ich was mit, lerne ich was. Bin gespannt. Ich weiß jetzt noch nicht, was ich von der heutigen Wanderung mitnehme. Muss ich vielleicht ein bisschen sacken lassen erst einmal. Danach hat Manuela gesagt, weißt du was, wir gehen jetzt nur einen Kaffee trinken. Ich war zögerlich, dann hat es mir aber überredet. Und jetzt bin ich wieder froh drüber. Weil, ist es nicht wunderschön? Das ist der kleine Badesee direkt am Max-Eicher-Stadion. Ja, und dann musste ich, was nichts Neues ist, auf die Toilette und schaut euch einmal die Inneneinrichtung von diesem Lokal an. Ist das nicht der Hammer? Da kannst du überhaupt nicht satt sehen. Ich glaube, ich habe doppelt so lang gebraucht für den Weg zur Toilette. Ist das nicht schön und ein Hammer-Ausblick, oder? Ja, und nachdem ich auf der Toilette war, hatte ich ein kleines Problem. Ich habe nämlich nicht auf Anhieb das Waschbecken gefunden. Zeige ich dir jetzt gleich. Das Waschbecken ist nämlich ja genau ein alter Herd mit einem Topf drauf. Die Chefin hat uns dann erzählt, sie hat das alles selbst eingerichtet. Wahnsinn, oder? Ich sitze jetzt gerade auf der Terrasse vom Seehäusl. Ich zeig dir gleich, wie es drinnen ausschaut. Das ist echt eine Schau. Wir haben gesagt, wir kommen nochmal an einem Sommerabend zum hier sitzen und essen. Haben wir gerade die Chefin kennengelernt. Hier gefällt es mir richtig gut. Das ist direkt neben der Max-Eicher-Arena. Ja, das war's auch schon wieder. Wenn dir mein Video gefallen hat, das Liken nicht vergessen. Danke Manuela, schön war's wieder. Außer der Freude darüber, dass ich nette Leute kenne, habe ich auf dieser Wanderung noch was anderes gefunden. Einen Gegenstand aus der Natur. Dazu aber mehr in einem der nächsten Videos, weil diesen Gegenstand muss ich erstmal bearbeiten. Ich bin die Brigitte, mein Kanal heißt einfach Leben. Vielleicht bis zum nächsten Video.